Hier haben wir die Katzenkerle-Schmuse-Party mit unserem Rentner und unserem Jüngling. Und ihr vertragt euch. Ihr vertragt euch ganz toll. Ist auch mein Schuss, nicht? Männer-Party? Wirst du schmusen oder wirst du essen? Dann wirst du wieder nur leckeres Essen haben, ne? Nein, jetzt nicht. Jetzt nicht. Boah, hast du dicke Krallen. Da hat einer gesagt, nein, nein, jetzt geht's dir nicht vorbei. Ja, respect your silly gaffet. Respect the gaff. Respect the elderly. Let me see if we have any ticks. It doesn't look like it. A bit fushy. What are you? I haven't got a nice day, huh? I haven't got a very nice day. And we'll get to sleep. Haa. Mmmmm.